Wie sehr denkst du darüber nach, wie es weitergeht, wenn alles durch ist? Weil es kann ja nicht größer werden. Kaum. Ich denke kaum darüber nach. Ich habe mir ein Ziel gesetzt am Anfang des Projektes. Genieß es. Genieß jeden Tag. Sowas kommt nicht wieder, wahrscheinlich. Es sei denn, ihr gewinnt nochmal. Ja, nein, aber ich weiß nicht, wie es euch geht. Ich krankte schon immer daran, den Weg nicht zu genießen. Ich war immer jemand, der sehr zielstrebig war und auf dieses Ziel zusteuerte und wirklich vergaß, dass man wirklich Spaß haben muss auf dem Weg.